herzlich willkommen zu diesem Video. Heute mal wieder etwas waschen, wie immer. Hiermit starten wir eine Kochwäsche in der neuen AEG. Ich habe sie euch jetzt lang genug vorenthalten. Das heißt 95 Grad mit allen möglichen weißen Handtüchern, die ich so in meinem Haushalt habe. Als Waschmittel benutze ich das Miele Ultra White und dazu ein bisschen Oxy, damit auch wirklich alles rausgeht an Flecken. Dennoch kann ich sagen, am Ende ist nicht alles rausgegangen an den Flecken. Das kann aber auch daran liegen, dass die Flecken schon eingewaschen waren oder teilweise schon zu lange einfach eingetrocknet waren. Die Maschine hat hier übrigens intelligenterweise von 3 Stunden 24 auf 2 Stunden 38 gekürzt. Ich bin so fasziniert von dieser Maschine. Die macht es einfach nur wunderbar mit den ProSense und die kann es einfach. Hier wird dann jetzt die Bosch angemacht mit Decken, die ich gesammelt habe. Allgemein ist das hier Wäsche jetzt gewesen, die ich ungefähr einen Monat gesammelt habe. Ich wollte nur nicht von wirklich allem ein Video machen. Das wäre einfach nur zu aufwendig gewesen. Deswegen habe ich jetzt nur so einen kleinen Ausschnitt gemacht. Ja, genau, das sind Decken, die packe ich auf 60 Grad Speed, Baumwolle mit Spülen plus und Persil.
Hat erreicht 80 Grad. Also quasi 85. Ja. Wie es in der Anleitung Ja, so steht. geht's. Jetzt auch aber Wasser so viel. Ja, so die Waschkanne. Und die viel. Das ist schon ein bisschen. Ja, Und ein bisschen Drag-Schwein. Waschbecken auch warm. Schön, ja. Eine bestimmte Zergehsäure will ich ja immer reinabholen. Mhm. Meine Wäsche ist jetzt auch nicht so dreckig. Ja, wenn die mal heiß wäscht, mal immer wieder 60, 90, dann. Das ist ja so Hauptwäsche einfach, so das bisschen ab. Falls man dieses Feed hört, das ist von der Bosch. Die AEG macht das fast gar